sie die junge Kaiserin. Der neue Farbfilm von Ernst Marischka mit Romy Schneider als Elisabeth von Österreich und Karl-Heinz Böhm als Kaiser Franz Josef. Die beglückende Geschichte von Sissis großer Liebe und ihre feierliche Krönung zur Königin von Ungarn. Sag mal, warum spukst du denn so? Was macht man so? Das hat mir der Thomas in Possenhofen gezeigt. Je mehr man spuckt, desto besser glänzen die Schuhe. Sie werden sich ein bisschen umstellen, Herr Oberst. Bis jetzt waren Sie im Militärdienst. Aber hier herrscht Hofdienst. Hier ist alles Etikette. Was? Nein. Ja, Majestät. Nein, Herr Doktor! Herr Doktor! Herr Doktor! Herr Doktor! So was? Franz, ich muss dich dringend sprechen. Du bist also nach Wien gekommen, um mir eine Szene zu machen. Aber nein, nur um mit dir zu reden. Einfach zu reden, von Mutter zu Mutter. Ich werde nie vergessen, wie glücklich du mich in jeder Minute gemacht hast. Nie. Ich habe dich immer vor dieser Heirat gewarnt. Mama, ich bitte Sie, derartige Bemerkungen zu unterlassen. Na, Sissi. Ich bin nicht gekommen, um euch zu besuchen. Ich bin weggelaufen von Wien. War das gut? Nicht schlecht. Ich hoffe aber, mein lieber Franz, dass das nur eine einmalige Überraschung ist. Und dass du nicht das Schloss Schönbrunn und die Wiener Hofburg in ein Hofbräuhaus verwandeln wirst. Majestät, seit Maria Theresia hat das ungarische Volk von Generation zu Generation auf einen Menschen in diesem Kaiserhaus gewartet, zu dem es Vertrauen haben kann. Weißt du, mein Schatz, ich habe hier alles so gelassen, wie es war. Und wenn ich dann in dein Zimmer kam, und ich war jeden Tag da, da hatte ich immer das Gefühl, du bist noch da. Mami, du ahnst gar nicht, wie glücklich es einen macht, wenn man weiß, dass man geliebt wird. Ich habe mich in die Kaiserin verliebt. Birke! Aber jetzt wird alles wieder gut. Ja. Und alles geschieht so, wie du es willst. Nein, wie du willst. Sissi, die junge Kaiserin, ein neuer Triumph Romy Schneiders. Eine glanzvolle Epoche wird vor unseren Augen lebendig. Die Pracht des Wiener Hofes, die Schönheit der Alpenlandschaft und die Weite der ungarischen Tiefebene. Ein farbenprächtiger, unvergesslicher Film mit Romy Schneider, Karl-Heinz Böhm, Magda Schneider, Gustav Knuth, Wilma Degischer, Josef Meinrad, Erich Nikowitz, Ivan Petrovich und vielen anderen ersten Künstlern. Sissi, die junge Kaiserin. Der Film, auf den Millionen warten, den Millionen wünschen und der Millionen entzücken wird. Demnächst in diesem Theater.